Hi, ich bin die Kelly und heute möchte ich euch vorlesen Ferdinand, die Geschichte von Ferdinand. Hi, I'm Kelly and today I'd like to read to you the story of Ferdinand by Monroe Leaf, geschrieben von Monroe Leaf. Ferdinand, ist eine schöne Geschichte. Gutes neues Jahr übrigens, Happy New Year. Gutes neues Jahr, Happy New Year. The story of Ferdinand, die Geschichte von Ferdinand. And again, the story of Ferdinand. Once upon a time in Spain. Es war einmal in Spanien. There was a little bull, and his name was Ferdinand. Es gab ein kleines Stier, und sein Name war Ferdinand. You see him? Ja, der war süß. All the other little bulls he lived with would run and jump and butt their heads together. Alle die anderen kleinen Stiere, mit wem lebte, sind gerannt und gesprungen und haben deren Köpfe aneinander gestoßen. There they are, playing. But not Ferdinand. Aber nix Ferdinand. Nix Ferdinand. He liked to just sit quietly and smell the flowers. Der mochte es, einfach leise zu sitzen und an die Blumen zu riechen. Smell the flowers, rieche an die Blumen. He had a favorite spot out in the pasture, under a cork tree. Der hat einen Lieblingsplatz gehabt, draußen im Feld, unter einem Korkenbaum. It was his favorite tree, and he would sit in its shade all day and smell the flowers. Es war sein Lieblingsbaum, und saß in seinem Schatten die ganze Tag und hat an die Blumen gerochen. Smell the flowers. Rieche die Blumen. Sometimes his mother, who was a cow, would worry about him. She was afraid he would be lonesome all by himself. Manchmal seine Mutter, die ein Kuh war, hatte Sorgen ihn. Sie hat Angst gehabt, dass wäre einsam, immer allein. Manchmal machen die Mamis Sorgen, ja? Why don't you run and play with the other little bulls and skip and butt your head, she would say. Warum rennst du nix und spiel mit die anderen kleinen Stiere und springe und deinen Kopf stoßen, hat sie gesagt. But Ferdinand would shake his head. I like it better here, where I can just sit quietly and smell the flowers. Aber Ferdinand, der hat einfach seinen Kopf geschüttelt. Ich mag es lieber hier, wo ich einfach sitzen können, ganz leise und an die Blumen riechen. Smell the flowers. Rieche an die Blume. His mother saw that he was not lonesome, and because she was an understanding mother, even though she was a cow, she let him just sit there and be happy. Seine Mutter sah, dass nicht einsam war. Und weil sie eine verständnisvolle Mama war, obwohl sie ein Kuh war, sie las ihn einfach da sitzen und glücklich sein. As the years went by, Ferdinand grew and grew until he was very big and strong. Als die Jahre vergingen, der Ferdinand ist gewachsen und gewachsen, bis groß und stark war.
big and strong, groß und stark. Ja, so sieht aus, gell? All the other bulls who had grown up with him in the same pasture would fight each other all day. They would butt each other and stick each other with their horns. What they wanted most of all was to be picked to fight at the bullfights in Madrid. Alle die anderen Stiere, mit wem groß geworden ist, auf dem gleichen Feld, die haben gekämpft die ganze Tag. Die haben deren Köpfe gestoßen und die haben sich gestochen mit deren Hörner. Was die am meisten wollte, ist, dass die ausgewählt werden zum Kämpfen in die Stierkämpfe in Madrid. Stierkämpfer? Oh, die wollten ausgewählt werden. Eine Auswahl für Stiere. Stierkämpfer. But not Ferdinand. He still liked to sit just quietly under the cork tree and smell the flowers. Aber nix den Ferdinand. Wollte immer nur einfach leise sitzen unter die Korkenbaum und an die Blume riechen. Smell the flowers. Blumen riechen. One day, 5 men came in very funny hats to pick the biggest, fastest, roughest bull to fight in the bullfights in Madrid. Eines Tages kamen 5 Männer mit sehr lustigen Hüten auf dem Kopf. Die wollten auswählen, der schnellste und rauste Stier, zu kämpfen in die Stierkämpfe in Madrid. Ja, schau, da sind die 5. There they are, the 5. Whoops, there. Ja, das sind die 5 mit deren lustigen Hüten. Und die wollen einen Stier aussuchen. All the other bulls ran around snorting and butting, leaping and jumping, so the men would think that they were very, very strong and fierce, and pick them. Alle die anderen Stiere sind rumgerannt, die haben geschnauft und gestoßen mit die Köpfe, die sind gesprungen und die wollten, dass die Männer denken, dass die sehr, sehr stark und furchtlos sind und die auswählen. Das sind die alle am Rumrennen und Spielen, ja. Ferdinand knew that they wouldn't pick him, and he didn't care. So he went out to his favorite cork tree to sit down. Ferdinand wusste, dass die ihn nicht auswählen würde. Und es war ihm egal. He didn't care. Es war ihm egal. So, der ging raus zu seinem Lieblingskorkenbaum und saß sich einfach hin, zum Hinsetzen. To sit down, hinsetzen, sit down. He didn't look where he was sitting, and instead of sitting on the nice, cool grass in the shade, he sat on a bumblebee. Der schaute nicht, wo sich hinsetzt, und statt sich hinzusetzen auf die schöne, coole Gras im Schatten, hat sich auf einen Hummel gesessen. Hummel, Bumblebee. Hummel ist ein Bumblebee, Bumblebee. It's a cute word, huh? Aber der saß drauf. Well, if you were a bumblebee and a bull sat on you, what would you do? You would sting him. And that is just what this bee did to Ferdinand. Na, wenn du ein Hummel wärst und ein Stier auf dich setzen würde, was würdest du machen? Du würdest ihn stecken. Und genau das ist, was dieser Hummel mit Ferdinand machte. Wow, did it hurt! Ferdinand jumped up with a snort. He ran around, puffing and snorting, butting and pawing the ground as if he were crazy. Wow, tat das weh! Der Ferdinand sprang hoch mit einer Schnaufe. Der ist rumgerannt. Der hat viel geatmet und geschnauft. Der ist mit dem Kopf rum und der hat auf den Boden gehauen mit den Pfoten, so wie wenn er verrückt wäre. Ja, ist ja klar. Es tat ihn auch weh, huh? Der arme Kerl. Oh wei. The 5 men saw him, and they all shouted with joy. Here was the largest and fiercest bull of all. Just the one for the bullfights in Madrid.
Die 5 Männer haben ihn gesehen und die haben geschrien vor Freude. Da war der größte und furchtloseste Stier von allem. Genau den die bräuten für die Stierkämpfe in Madrid. So they took him away for the bullfight day in a cart. So die nahmen ihn mit für den Stierkämpftag in eine Wagen. Da ist der Ferdinand in einem Wagen. What a day it was. Flags were flying, bands were playing. Was für ein Tag war das. Die Fahnen sind geflogen, Orchester haben gespielt. Ja, es war eine große Tag. And all the lovely ladies had flowers in their hair. Und alle die hübschen Damen haben Blumen in die Haare gehabt. They had a parade into the bullring. Die haben eine Parade gemacht in die Stierkämpferarena rein. Bullring, die Arena, in die Arena. First came the banderilleros with long, sharp pins with ribbons on them to stick in the bull and make him mad. Als erste kamen die banderilleros, so heißen die Männer, und die haben lange, scharfe Pins gehabt, mit schöner Schleife dran. Und die wollten die Pins in die Stier so stecken und ihn wütend machen. Das würde mir auch wütend machen. Next came the picadores, who rode skinny horses, and they had long spears to stick in the bull and make him madder. Als nächste kamen die picadores auf magere Pferde, und die hatten lange Speere gehabt, in der Stier reinzustecken und ihn noch wütender zu machen. Ja, das sind die picadores. Das würde mir aber auch wirklich wütend machen. Then came the matador, the proudest of all. He thought he was very handsome and bowed to the ladies. He had a red cape and a sword and was supposed to stick the bull last of all. Dann kam der Matador, der stolzste von allen. Der fand sich sehr hübsch und hat sich vor die Frauen gebeugt. Der trug eine rote Kappe und ein Schwert und sollte als allerletzter der Stier stecken. Das hört sich nicht gut an für den Ferdinand. Then came the bull. And you know who that was, don't you? Dann kam der Stier. Und ihr weißt, wer das war, oder? Ferdinand. Da ist der kleine Ferdinand. They called him Ferdinand the Fierce, and all the banderilleros were afraid of him, and the picadores were afraid of him, and the matador was scared stiff. Die nannten ihn Ferdinand der Furchtlose, und alle die banderilleros haben Angst vor ihn, und die picadores haben Angst vor ihn, und der Matador hat so viel Angst gehabt, der stand da nur steif. Oh. Ferdinand ran to the middle of the ring, and everyone shouted and clapped because they thought he was going to fight fiercely and butt and snort and stick his horns around. Ferdinand ran in Mitte von die Arena und alle haben geschrien und geklatscht, weil die dachten, der werde kämpfen, furchtlose kämpfen und stoßen mit seinem Kopf und schnaufen und mit seiner Horne durch die Gegend rummachen. Ja, there he is. Da ist der geht in die Arena rein. But not Ferdinand. When he got to the middle of the ring, he saw the flowers in all the lovely ladies' hair, and he just sat down quietly and smelled. Aber nicht Ferdinand. Als Mitte im Arena war und sah die ganzen Blumen in die Haare von die Damen, hat sich ganz leise hingesetzt und hat einfach gerochen.
He wouldn't fight and be fierce, no matter what they did. He just sat and smelled. And the banderilleros were mad, and the picadores were madder, and the matador was so mad he cried because he couldn't show off with his cape and sword. Der würde nicht kämpfen und furchtlos sein, egal was die gemacht haben. Saß einfach da und hat die Blumen gerochen. Und die banderilleros, die waren sauer. Und die picadores, die waren auch sauer. Und der Matador, der war so sauer, der hat geweint, weil der konnte nicht eingeben mit seiner Kappe und sein Schwert. Guck, der Ferdinand sitzt einfach da. Look, Ferdinand, he just sits there. So they had to take Ferdinand home. So die mussten Ferdinand nach Hause nehmen. And for all I know, he is sitting there still, under his favorite cork tree, smelling the flowers, just quietly. Und soweit ich weiß, sitzt da immer noch, unter sein Lieblingskorkenbaum, und riecht ganz leise an die Blumen. Smell the flowers, riech an die Blume. He is very happy. Ist sehr glücklich. Schau der Ferdinand. The end. Das Ende. Das war's. Ferdinand, der Stier, der nicht kämpfen wollte. So Kinder, ich hoffe, das hat euch gefallen. Vergesst nicht, mich zu abonnieren, dann werdet ihr sehen, wenn ich wieder eine Geschichte vorlese. Es kostet nichts und ich werde mich freuen, noch weiter schöne Geschichten mit euch vorzulesen. Und wenn ihr ein Buch von mir hören wollt, dann schreibt das einfach in meine Kommentare. Okay? So kids, that was it for today. I hope you liked Ferdinand in English and German. Don't forget to subscribe to my channel. You just have to click on the button. It doesn't cost anything, and I'd like to read you a few more stories. And if you have any requests of stories that you'd like me to read, then just write them in the comments. And I hope to see you soon. Have a great day. Ich wünsche dir einen tollen Tag. Tschüss. Bye-bye.